Vor langer, langer Zeit, als Europa noch rein war und das Volk die Magie der Liebe noch kannte, lebte im fernen England eine wunderschöne Prinzessin namens Jessica Isolde. Nur Jessie bitte. Gott, Isolde ist ein furchtbarer Name. Gut. Jessie war nun langsam im richtigen Alter, sich einen Gemahl zu suchen. Und so ließ der König Boten in allen Himmelsrichtungen verkünden, dass junge Prinzen von schöner Gestalt eingeladen seien, sich im Palast vorzustellen. Und sie kamen in Scharen. Ein jeder versuchte auf seine Weise, die Prinzessin zu umgarnen. Doch immer hatte die schöne Jessica Jessie etwas auszusetzen. Den Prinzen aus Finnland fand sie zu traurig. Der Niederländer roch ihr zu sehr nach Gras und Tulpen. Und von den feurigen Tänzen des spanischen Prinzen wurde ihr schwindelig. Auch ein Anwärter aus Amerika war angereist, doch auch der wurde wieder fortgeschickt. Du sprichst sehr seltsam und euer Land hat sich schon vor langem von England losgesagt. Schande auf euch! Insgeheim fürchtete sich die Prinzessin einfach nur vor der riesigen Waffe, die der Amerikaner bei sich trug. So kam es denn, dass letztlich nur noch 3 junge Anwärter auf die Hand der Jessie hoffen durften. Der König bat sie herein. Prinz Luigi aus Italien, tretet vor. Oh Isolde, wie schön ihr seid. Ah, ich kann nie wieder ohne euch sein. Te amo, bellissima. Seht ihr, ich habe ein tolles Auto und in meinem Land scheint immer die Sonne. Oh, ich heiße Jessie. Der kennt noch nicht mal meinen richtigen Namen und schwört mir schon ewige Liebe. Und in seinem Schnurrbart hängen Pizzareste. Igitt. Fort mit ihm. Na, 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 na! Basta, basta! Mafia! Prinz Stanislav von Polen, bitte vortreten. Dzień dobry, Jessie. Ich habe dir ein Geschenk mitgebracht. Ein Kerzenhalter, um zu beleuchten deine Schönheit. Ha. Ui, vielen Dank. Das ist aber hübsch. Sowas Ähnliches haben wir in unserer Eingangshalle, oder Papa? Wusste, es gefällt dir. Extra für dich ausgesucht das. Ich habe viel Geld, um dir alles zu kaufen, was du willst. Moment mal, das ist doch genau unser Kerzenhalter, der seit 2 Tagen verschwunden ist. Seit du hier bist, Schurke. Dieb! Haltet ihn, Dieb! Kurva. Haltet ihn, diebisches Pack! Ach, was soll's, lass ihn laufen. Nächster Bewerber. Was, nur noch einer übrig? Das ist korrekt. Na dann, Prinz Hans aus Deutschland. Tritt vor. Hallöle Prinzessin, weil ich der letzte Bewerber bin, steigt meine Chance auf Ihre Hand exakt auf 99%. Deshalb habe ich mich schon um euren Ehevertrag kümmert. Natürlich mit Unabhängigkeitsklausel nach Paragraph 19 und Vorbehaltsfrist. Da musste ich echt um nichts sorgen. Oh Mann, wie unromantisch. Und du hast die schlimmste Bierfahne, die mir je untergekommen ist. Pfui, pfui. Ah, Romantik. Da habe ich schon dran gedacht. Pass auf. Entschuldigen Sie vielmals, Eure Majestät. Aber ich muss die Veranstaltung hier kurz unterbrechen. Charming, mein Name. Vom Brexit-Komitee Scotland Yard. Hier im Schloss halten sich lauter unautorisierte Subjekte auf. Keiner von denen hat ein Visum. Das ist eine akute nationale Sicherheitsbedrohung. Sie da, haben Sie eine Aufenthaltsgenehmigung? Ha, freilich habe ich Ihr Pass. Was denken Sie denn? Jederzeit griffbereit. Charming? Was ist das denn für ein Name? Was tun Sie denn da? Da, hier ist mein Pass. Das ist doch ein deutscher Pass. Sie brauchen ein Visum. Moment, wieso? Er ist mein Gast. Ja, aber Brexit. Ist so. Haben Sie selbst angeordnet. Mit Verlaub. Und? Na, wir brauchen die Euro-Staaten jetzt nicht mehr. Wir sind unabhängig. Keine unkontrollierte Einwanderung mehr. Jeder braucht ein Visum. Visum, Visum, Visum. Das wusste ich nicht. Männer, nehmt den Deutschen hier mit. Hey, ihr Saubare, lasst mich in Friede, ihr blöde Säckel, ihr blöde! Ach, Töchterchen. Es ist eine Katastrophe. Irgendwen musst du doch heiraten. Vater, keine Angst. Ich habe noch nie einen so tollen Mann gesehen. Ja, welcher denn? Seine starken Arme, seine autoritäre Stimme und doch vornehme Zurückhaltung. Jessie, von wem redest du denn da? Dir hat doch keiner von den Prinzen gefallen. Papa, mein Prinz kommt nicht von weit her. Mein Prinz heißt... Prinz Charming, habe die Ehre, Majestät. Ich denke, ich weiß, von wem sie spricht. Prinzessin, auch ich habe es gespürt. Seit ich hier am Hofe bin, habe ich auf so einen Blick von dir gehofft. Wir sind füreinander bestimmt.
Ich wusste es. Immer. Du bist mein Ein und Alles. Du hast so schöne Augen. Du bist so stark. Du mein Augenlicht. Du mein Stern. Oh, mein Liebling. Mein Bärchen. Mein Häschen. Mein Kuscheltier. Ach, ja, macht doch, was ihr wollt. Mit mir kann man's ja machen. Und wenn sie nicht gestorben sind, dann leben sie alle noch heute. Jede Nation für sich. Glücklich und zufrieden.